Wart emal, wo kunnt dann der gewesen sein? Ich hab ja gewusst, ich hab zwei Räume übersehen. Geschafft. Hä? Da is was. Geil. Cola. Stimpak, Rad-X, Chet. So, und mit den Pümpel werden wir uns das ganze Spiel durchprügeln. Christi. Wo war jetzt da dieser Lagerraum? Da. Naja, ich hätt mir auch zugesoffen in so einer Situation. Nein, nicht! Wissen wir schon alles, was da ungefähr drinnen steht. Mädel. Na. So. Und jetzt hinauf in die letzte Schlacht, die mich rein in die Windeln bracht. Bam, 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 badam, badam, bam, bada, bam. Au! Jetzt schießt wieder daneben, der Trampe. Au! Ah, Cozy! Das ist mir ja ein schönes Durch Au! Au! Kurzen Augenblick, Kinder, das, was jetzt kommt, bitte nicht nachmachen, gell? Das ist nur ein Spiel. Oh ja. Jetzt muss ich erst nachladen, die dumme Amsel. Au! Ich komm da sicher. RadAway. Ja, danke, Cozy. Das nennen Sie einen Kampf? Ich hab auf jeden Fall versagt. Wo ist denn jetzt der Cozy? Okay. Diese Frage hat sich von selbst beantwortet. Ich glaub, wir sind da jetzt durch. Und wenn du dich fragst, warum's da so ruckelt. Oh, das ist die Silver Shroud Klangbühne. Aber sie wirkt ziemlich billig. Zuerst der Enthusiasmus und die Freude, yippie! Aber sie wirkt relativ billig. Ach, Cozy, du bist so zum Schreien. Im Übrigen, wenn Sanctuary soweit fertig aufgebaut ist, werden wir uns vertschüssen. Und zwar, wir werden dann ein riesiges Lager in der Burg aufbauen. Ja. Her damit. Für normalerweise, wenn's so ruckeln anfangt wie grad vorhin, müsste sich normalerweise, was denn das? Chinesisches Offiziersschwert. Ausgezeichnet. Das Grognak-Kostüm. Okay. Is da noch irgendwas drinnen? Nö. Passt. Ja, ich glaub, wir haben da alles, was wir brauchen. Gut. Willkommen zu deinem letzten Gefecht. Bei Jupiter, haben Sie das gesehen? Die Aliens sind abgestürzt. Sollten wir in Deckung gehen, Ma'am? Meine Güte, das klang nicht gut. Sollten wir nicht nachsehen, ob jemand Hilfe braucht? Ah, hat mich ganz schön erwischt. Ich hilf dir net, weil ich net so bin. Wo bist du denn nur hin? Schluss mit lustig! Ah! Achtung! Verdammt noch mal etwas Feuerunterstützung! Au! Du bist nichts. Nichts. Nein! Ach du Schade. Ich hab glaubt, ich bin wer. Da kommen sie. Gut, Madame, sagen Sie auf Wiedersehen zu Ihrem Kopf. Genau. Au! Ja, ich leb noch. Ich leb noch. Naja, hart ist Eier. Die finden wir schon. Ich hab den Gun! Gut, dann werden wir uns durch die Bar auch noch prügeln. Ich hab euch eh gehört. Gebt's es zu. Jetzt willst du nur sehen, wie man die Drogen einischmeißt. Warte mal. Wer? Kennt irgendwer den Film Double Team mit dem Jean-Claude Van Damme und Dennis Rodman, wo der Dennis Rodman in jeder Szene mit einer neuen Frisur daherkommt? Ich habe diesen Film geliebt. Man, gut, ich mag ihn heut auch noch immer. Ah, du armes Stück. Ich glaub, wir können ungefähr ausrechnen, was der gemacht hat oder was da passiert ist. Her damit. Er braucht sie ja eh nicht mehr. Oh, eine Nachricht von Vault-Tec. Und genau deswegen hat's vorhin so kurzzeitig geruckelt. Oh, jetzt geht's ab. Das schauen wir uns an. Oh Mann, oh Mann. Schüsse aus dem Hinterhalt, was? Feiglinge! Das war wohl der letzte. Okay. War das Absicht? Nein, Cozy, du. So. Wart emal. Ah, ich hätt e Idee. Ich mein, wir sind eh schon überladen. Stimpacks gängen uns aus. Wart emal, ich muss da um. Ich muss da an die Brücke, da hab ich einen besseren Überblick. Da ist das. Ich suche. Du armes Schwein. Ich glaub, ich hab schon gefunden, was ich such. Wir spazieren einfach einmal da über die Brücke, über die komische. Au! Du darfst nicht sterben! Scheiße! Jetzt wird hier mal aufgeräumt. Mal kurz eine andere Waffe benutzen und mal schauen, ob wir da irgendwas Geiles dabei haben. Was ich nämlich net glaub. Au! Mir gängen die Stimpacks aus, dir sag ich's. Und das ist nicht gut. Was wollt die da jetzt? Au! Mau! Kreissäge, auf der dein Name steht. Ja, Cozy. Nur Mut. Nur ein Kratzer. Komm schon, kleines Mädchen. Ziehen wir's durch. Nö, das wird mir hier zu blöd und zu bunt. Ah! Oh du Scheiße. Können wir da drüben? Ich schwitze ja noch nicht mal. Gut, das tue ich nicht. Ah. Warte mal. Ich hab leider keine. Warte mal, wir können uns da irgendwie in. Da. Ihr dürft euch jederzeit ergeben. Meinst, kommen wir da drüben um mich? Kochtopf nemmen mer mit, is ja logisch. Toll. Ich will nur diese komische Ölflasche haben. Orte dieses Mal nicht. Wieso triff ich net? Schau. Mo. Ja. Ich sag einmal nix dazu. Ich will nur die Erfahrungspunkte. Trudel. Schau. Das Spiel will mich jetzt so ein bissel verarschen, oder? Na, Cozy, ich nimmer. Ah, es gibt's jetzt aber net, oder? Jetzt hab ich 12 Raketen verschossen wegen dem Deppen. Wart einmal. Passt, danke. Ah. Was ist da drinnen? Sauberer gestreifter Anzug. So, jetzt hab ich aber den Weg verloren aus dem Gedächtnis. Wart einmal, wo müssen wir denn? Da müssen wir noch auf, aber na, ich würd's net super. Ausfall! Das war's schon? Nun denn, mein Freund. Ah. Brauchen wir wieder ein anderes Kaliber. Ich soll halt mal das alles mal auf die Favoriten legen. Gut, jetzt reicht's aber. Ah, Cozy, dein Mut in Ehren, aber ich glaub kaum, dass das was wird. Na, wir müssen ihm ein bissel anders helfen. Gebäude. Ja, Cozy, ich hab das gesagt, das wird ein bissel zu heftig werden für dich, aber du glaubst mir's ja net. Genau da wollt ich hin. Wenn man das gebrauchen kann, fresse ich einen Besen. Ja, dann fang bitte gleich mal an. viel Kilo hammer dann überhaupt schon? 1500. Ah, da geht's sicher noch e bissel mehr, oder? Wart einmal, wo geht's dann da jetzt noch? Ah, da is sie eh schon, die Warzen. Du da! Karawane oder Raider? Was? Ich sagte Karawane oder Raider. Zu wem gehörst du? Ich bin allein hier. Selbstständig, was? Okay, komm rein. Aber keine Schießerei. Der Markt hat geöffnet. Du kannst handeln, so viel du willst. Ich wollt Bunker Hill jetzt einmal nur. Traurig, dass so etwas heutzutage nötig ist. Lebt wohl, o ihr verschlossenen Türen. So einen Roboter könnte ich gebrauchen. Ja, du schon, du. Wo is sie? Entschuldigung. Hallo. Wir müssen uns unterhalten. Kennen wir uns? Kennen wir uns? Nein, aber ich habe von dir gehört. Ich suche immer nach Leuten, die mit schwierigen Situationen umgehen können. Was ist das für ein Job? Was für ein Job ist das? Ich weiß es noch nicht. Alles, was so anfällt, sobald dich mein Boss gesehen hat. Es wird gefährlich sein. Und du erhältst eine gute Bezahlung dafür. Bin dabei. Ich lebe für die Gefahr. Wo muss ich unterschreiben? Mir gefällt dein Eifer. Ich bin übrigens Edward Deegan. Du wirst hauptsächlich für mich arbeiten. Aber du musst erst zu meinem Boss. Sein Name ist Jack Cabot. Er will mit jedem persönlich sprechen, den ich anheuere. Er ist sehr vorsichtig. Komm zum Haus der Cabots in Beacon Hill und sag, dass du Jack sprechen willst. Ich sag ihm, dass du kommst. Na bitte. So. Ah, wo is dann die Flachpfeife? Net da. Mir tun das jetzt einmal weg. Wir werden uns jetzt einmal Diamond City, ich glaub, da müssen wir uns her teleporten. Teleporten, sagt man das so? Einmal geschwind dorthin schnell reisen. Wo is die Puppen? Bunker Hill. Wart einmal, die reist hin und her zwischen Bunker Hill, Diamond City und Vault 81. Ja. Nö, sie ist nicht da. Ja, aber Idee. Wer jetzt aber trotzdem einmal in Richtung Vault 81 laufen. Und dort einmal einige Stunden verbringen. Wo ist das Symbol für en Vault? Da. Da waren wir schon. Das schaut geil aus. Vault 81 müsst da sei. Bingo. Nein. Ich mach jetzt mal 12 Stunden, vielleicht taucht sie auf. Es gibt nämlich eine Waffe, die könnten wir uns jetzt für den Anfang einmal mitnehmen. Egal, wir jetzt mal kochen. Rat-Kakerlaken. Bissel was, was wir wohl zusammengebracht haben. Nee. Nö, wo is denn die Fudel? Nicht da. Egal. Wir erst einmal zurückreisen in Richtung daher. Oder fangen wir bei der roten Rakete an? Für etwaige Baumaßnahmen. Boah. Warte mal, dann haben wir, was wollt ich jetzt als nächstes machen? Ich hab mir grad was überlegt gehabt. Level up. So. Ach so, das is nur bei Straßen so deppert und bei Häuser wahrscheinlich, ne? Supermutanten. Und a Selbstmörder aa noch. Ja, das wird jetzt geil. Jemand da? Toll. War der jetzt gut? Geht aber sehr geil. Weißt, wo die hiwollen? Wir schleichen denen jetzt einfach einmal nach. Das Geräusch da. Lass das sein. Orte feindliche Lebensformen. Na wirklich? Cozy, ich bin entsetzt. Hä? Aha. Egal. So. Ich war nämlich der festen Annahme, die wollen nach Sanctuary, diese Mutantos. So. Na, komm her da. Die Straßenelemente kannst damit wegnehmen, aber das will ich ja gar net. Ja, müssen wir da ein bissel vorsichtiger agieren. Wart einmal. In der nächsten Episode, wir werden das jetzt mal so machen. Müll. In der nächsten Episode Sag einmal. So. Genau. In der nächsten Episode werden wir uns ganz gemächlich da auf der Red Rocket werden wir's uns gemütlich machen, werden wir ein bissel herumbauen und dann werden wir mal anfangen, die ersten Siedlungsvorbereitungen zu machen, während sich unser Trutchen unterm Vollmond ausrostet. Genau. Also dann danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist beim nächsten Mal wieder dabei und baba.